Ur Uri dut sich heimlich zamm mit derer Verbrecher-Drecksau, wo die alte Lanzen von der Ausstellung dachit hat. Und lügt d'Schandi an und hetzt auf den sei Schuldeneintreiberin. Und die werd nachher statt ihm eingesperrt. Die preißische Wirtsdirn geht nach Mainz zum Studieren. Und Zara dät gern mitgehen, aber sie hängt recht an die Lansinger und drum bleibt's lieber daheim. Die Lansinger Manner wetten mit die Wangener, dass ehrner Brunner auf Austern schöner is als wie dene der Ehrner. Weil aber da wie dort die Weiber koi Zeit net haben, müssen die Manner die Brunner herrichten. Und danach schaut der ein schiecher aus als wie der ander. Der Rolli möcht seiner preißischen Gspusi das Kegelscheiben beibringen. Aber bei der Leni lernt sie's besser und gewinnt nachher gegen ihm. Dafür verspielt's aber gegen ihm beim Schachspielen. An Lorenz sein Hund lasst einen Scheiß nach dem andern und vertreibt auf die Weis einen, der wo fürs Schützenfest einen Tiritari springen lassen kann. Das is aber am Herrli eh recht, weil der ander allweg grad über sei Ex grantelt hat. Kathi schreibt als Aprilscherz ins Gmorblattl eini, dass die Lansinger ein Teil von der Wangener Gmor wären. Die Lansinger glauben das aber und werden ganz narrisch. Und der Gmorrat zahlt ihrer das zurück und schickt sie auch in April. Danach richt's mit der Leni einen Fresskorb her fürs Hummerl. Aber die weiß das net und tut sich recht abe, weil's meint, dass ihrer die Leni mehrer bedeutet als wie sie selber. An Gregor sei neiche Aushilfsköchin steht auf ihm, aber er will ihrer nix.